Hallo zusammen, wir sind Damenwahl, alles ehemalige Sängerinnen von Conteama. Vor 23 Jahren hat Damenwahl den ersten Kontakt mit der Singschel gehabt. Durch Singschel konnten wir die Wälder decken, wir sind nach Bonn, Genua, Turin und Bergen gereist, haben viele interessante Leute, Sängerinnen und Sänger und Kulturen kennengelernt und viele lustige Anekdoten sammeln können. Dank unserer musikalischen Kindheit konnten wir unser Stimmorgan optimal weiterentwickeln und wir wollen, dass es natürlich in weiteren Generationen erhalten bleibt. Momentan können wir leider nicht mehr zusammenbringen, aber es ist jetzt umso schöner, dass wir zusammen das abends besser kennengestellten. In diesem Sinne wünschen wir auch frohe Wiener. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017